Mensch. Wie isch das gange? Um klar sehen zu können, reicht oft Nur ein ein Wechsel Schlag der auf den Blickrichtung. Hinterkopf. Also, ja Nein, voll, bin ich das deiner tut Meinung. nur Erhöhte das tut nur- Denkfähigkeit. Ja, bei wem? Aber? Also bei den Tonnen. Bei den Dummen nützt eh nichts mehr. Also bei dir in dem Moment. So, also es bricht scheinbar nichts ab, so, dann würde ich, ja, ich kann sogar schon kommentiert, den Kommentar von kommentierenden Kommentierer, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Moment, wo ist mein Handy? Da, so. Ja, okay. Und den YouTube auftun, so. Der YouTuber. Ja. Start. Da, so. Wey, zauber mal, Brudi, was geht, was geht? Wie geht's denn mit dem Zauber, Brudi? So, und in dem Fall würde ich jetzt auch mal sagen, herzlich willkommen bei Call of Duty Modern Warfare mit mir, im Green Jay. Sonst will ja niemand mit mir zocken. Aber wir haben noch Leute in der Party wenigstens, ich bin nicht ganz allein. Immerhin. Nein, wir Immerhin. lassen dich nicht alleine. Das ist lieb, das ist lieb. Wir sind bei dir. Zaubermann schreibt gut, ja, tipptopp, Rudi, tipptopp, da eben gut da unterhalten und so und meine Lieblingsmap kann ich gerade dauerhaft spielen, das ist doch auch nice. Ah, ja, Mann, Shipment, wunderschön. Ah, nein. Voila, ja. Voila, voila, Was holt die Waldfee? Ja, voila halt fee. Voila halt fee. Ah, Aha. okay, danke. Oh, alles Paletti. Oh, jo. Jawolla, Ja, ist alles auf der Maschallah, Palette, Holzstufe. Aha. Holzstufe? Wo Holzstufe? Hol dir den Wald Holzstufe. Siegt er mir egal, Holzstufe, Maschallah. Nö. Hol du die Ladio. Hol doch Ja, selber. Voilà. Ja, ist klar, ist klar. Oder so. So muss es sein. Ein bisschen Spaß muss sein. Wie kann ich da können daneben schiessen? Das ist doch nicht möglich. Meine Mutter schiesst daneben. Du, Oh, shit. Fuck off! Ah, Ja, Nein, es hat in den lass letzten es. Tagen etwa die so getönt. Alter! Was war das gsi? Die Chinese. Ja! Alter, ich habe eine Rakete mit in die Fresse bekommen! Einen guten Na, Appetit, ne? Ja, würde ich auch mal meinen! Sorry. Autsch! Ja, so ein bisschen auf Stau rumbeissen ist sicher noch lustig. Ja, eh, auf Stahl und ein bisschen Schwarzpulver, oder? Ja, Ist immer geil. Es knuspert dann so. Crunchy! Jetzt! Das Crunchy Ich hab gehört, es soll eine einmalige Erfahrung sein, wenn du ein bisschen auf Schwarzpulver rumkaust. So. Ja, ich glaube, die ist wirklich nur einmalig. Also, wenn es zweimalig wäre, dann pff, Chapeau, hä? Wenn du auf dem Blitz getroffen wird, wird das wohl sicher auch noch etwas. Ja, gut. Ja, mach das mal. Ich möchte das sehen, wie das aussieht. Nee, ich bin noch nicht vom Blitz getroffen worden, darum. Ja, Ja. eben, ich möchte darum das sehen, wie das aussieht. Ja, same. Blitz Mal rum. Ah, Ich will auch sehen, wie das ja, ist ja aussieht, wenn man gut. vom Blitz getroffen wird. Ja, Also dann ich habe fang schon mal gesehen, wie raus. die Wunden aussehen. Die sind gar nicht schön, aber ich will gleich gerne mal sehen, wie das so an sich aussieht. Ja, ich. Es hat mal einen gegeben, der ist im Fall etwa fünf oder sechs Mal vom Blitz getroffen worden und ist immer wieder aufgestanden. Vielleicht hat er sie ja aufgenommen. Ja, anscheinend. Maybe. Der hat es aber überlebt, der hat nichts. Der ist einfach ein bisschen neben dabei gewesen, ja. Stranger Things. Ah, also wahrscheinlich noch ein paar Nein, in real. Verbrennungswunden. Also. Ja, vielleicht das, ja, aber der ist er aufgestanden, weitergelassen, also weitergesäckelt, weil er weg hat wollen. Und dann hat es dann gerade wieder bereicht. Ja, einfach am gleichen Punkt stehen bleiben. Der Blitz schlägt nicht nochmal dort ein. Da wäre ich mir nicht so sicher. Ja, also bei dem, Das der ist hat auch ein safe. Pech gehabt. Ich habe so das Gefühl, der hat eigentlich gerade so einen schlechten Omen verwütscht. Also. It is not possible, dass der Blitz am gleichen Ort zweimal einschlägt. Darum hätte er einfach genau dort müssen bleiben, wo er ist. Ja, du, aber das erste Mal überlebt das. Der Ja, Bauer und ist dann nicht in dem trifft Moment noch stehen normale zu bleiben. Entscheidungen. Das ist das andere. Richtig. Also ich glaube, ich würde alles weiter suchen, aber ganz, ganz weit weg. Keine Weil er Ahnung ist wo. nämlich nicht gerade wieder einfach aufgestanden. Er ist im Moment dort geblieben. Ja. Ja, Aber das er ist im ziemlich. Aufgestanden. Also es ist schon an sich verwunderlich, wenn man da so irgendwie eine Million Volt durch den Körper bekommt und gleich wieder aufsteht. Also die reparablen Schäden, die es sonst gibt, die du nicht siehst. Da werden die Nervenzellen recht durchgeschüttelt. Und irgendetwas zurückbleibt. Also bei mir braucht es keinen Blitz, das geht sowieso. Schon, hä? Ja. Ja. Ramone. Ah! So. Da läuft bei mir, läuft bei mir. Ja, nicht mehr. Das ist gut. Oh, jetzt bin ich tot, Herz verreckt und alle Marken verloren. Verdammte Scheiße. Boah, wie viele Marken mir dort rumliegen. Unglaublich. Wo ist jetzt eigentlich mein Lass mich da hin. Woo! Gewonnen! Nice one, nice one. Aber ist ja klar gewesen, weil wisst ihr, ich bin King Jay, also voll easy. Gewinnen wir locker, Mann. Da schnell den Sieg aus dem Arm geschüttelt. Einfach muss ich nicht. Ja, Mann, weißt du, so im Style, so sehen Sieger aus, schalalala und so. Easy peasy Japanese, oder? Oh, nicht so rassistisch. Allahu Akbar ist der besser, oder wie? Allahu Akbar. Du, sag, willst du mich verkackeiern da? Ja, doch, 13. Und dann kurz da reinschauen. Blablabla. Da. Ja, das kann man also machen. Das habe ich ja bekommen. Es verarscht mich. Ja, nee, ne? Doch. Ja, nee, ne? Find ich nicht zu weit, ne? Gut, abgesehen von der Spielspackt, aber. Weh. Was wäre? Keine Ahnung. Wär grusig. Ja, das hat mir fast ein bisschen ausgehängt, ja. Wär grusig. Eben Das genau. tut weh. Nein, das ist nur wär grusig. Das tut doch nicht weh. Nemesis der Gliederfüßer, Behutsamkeit so Reparatureffizient. Aha. Ja, falls es noch nicht kapiert hat, die anderen sind am Minecraft zocken. Ja, weil du dich schon länger nicht mehr hast blicken lassen. So. Döner. Und nein, es ist nicht langweilig. Es kann recht Spass machen, wenn man es richtig spielt. Ja. Vieles kann recht Spass machen, wenn man es richtig spielt. Ja. Ja, aber wenn man dann so ungläubige Gesichter sieht, die einem wirklich Ungläubig? finden, Ungläubig? Wo ungläubig? Minecraft? Allahu Akbar. Story, kann man das spielen? Ja, das Ja, kann man. kann man. Echt, das geht. Also Sehr Minecraft gut. Story Modus ist dann etwas anderes, als ihr macht, Ja. gell? Ja, das ist klar. Ich habe ja auch nicht vom Story-Modus geredet. So, Aber du redest immer von Story. Ja, wir machen auch eine Story Sie hat damit. gern, sie hat Hier. wirklich gern Stories. Ihr macht aber gar keine Story, ihr spielt nur Überleben. Survival Was, heisst über das. das Leben? Hallo. Über Über das Leben, ja, das Über ist das so. Leben tun wir spielen, ja. Ja, Oder was hast du? genau. Irgendwie. Viel aus grosser Höhe. Oh, Hä? Was? jetzt habe ich sie traurig gemacht, jetzt habe Ab ich ihre und an Gefühle mal. verletzt. Wem seine Gefühle? Ich weiss es nicht. Deine, glaub. Das macht doch nichts. Was? Ja, was? Habe ich Gefühl? Weiss Meine ich das? Gefühl. Was ist das? Genau. Gefühle? Gut, ich bin etwa gleich gefühlskalt, aber Was das? keine Ahnung. Doch, ich zeige schon Gefühl. So Meine Tiere kalt. gegenüber. Und Also, ich alles habe andere Gefühl. braucht kein Gefühl. Ich habe auch Gefühl, Durst und Hungergefühl. Hallo, das ist denke ich alles Gefühl. Ich wollte gerade sagen, ich zeige auch meinem Döner Gefühl. Eben. Ist es mit Liebe, gell? Ja, Mann, und wie? Den Döner macht schöner. Ich habe eine Zwiebel auf dem Zwiebel Kopf, auf dem ich bin Kopf, ein ich bin Döner. ein Döner. Ich hab Ach, mich ihr zum Scheiße. Fressen gern. Genau. So. Oder so. Da, Baguette, Hey, Edu, wann bringst Macht jetzt du dein fett. alte T-Shirt runter? Pizza, Aber Aber macht bitte gerne Pizza. gewaschen. Warte, jetzt geht's auch schon wieder weiter. Ich hab's im Kopf, ich bring's nicht raus. Was hast jetzt du im Kopf? Nur Pizza ist Spitza. Was? Was? Nizza? Ja, Nizza? ist eine schöne Nein, Stadt. Spitze. Schon, ja. Was sitzen? Das sitzen, Ja. wo sitzen? Jetzt hab Wer hat sitzen? viel sitzen müssen. Ja, ich nehme an, Ich ihr alle, wollte oder? sagen, ja. Wenn ihr keine hättet, wäre ein bisschen schräg. Also ich habe nur so schwarze, ich habe keine Sitzen. Eben, siehst du, das sind menschliche Sitzen. Sonst kommt das Wäger irgendwie gerade ein bisschen. Ich glaub, Das ist gar nicht meine Brustwarzen, sind einfach nur menschliche Sitzen. Das ist nichts anderes. Ja, aber dir hängt ja nichts Zum Beispiel an. Das tust du dir Affenweibli. selber. Affenweibli haben doch auch Titten. Und bei denen nennt man es gleich Sitzen und nicht Nippel. Dann musst du halt, Ha! Jetzt habe ich gewonnen. du musst den Nippel durch die Lasche ziehen. Ganz genau. Nippelig. Mit der kleinen Kurbel ganz nach oben drehen. Nippel. Wer hat jetzt Scheiße den? vor dein Feind und drücke ganz drauf. Nippelig. Nicht auf den Pfeil. Wer hat da das Ja, kannst du auf den Scheisslied Pfeil immer gesungen? Der Mike Krüger? Nein, der Benny. Aha. Alter, schon wieder so ein abgefuckter Hure Chuck Norris da, Mann. Fuck off. Max Joris. Au. Au. Und das sind die Kugel ne? Bam, haben wir Chuck Norris verschossen. Chuck Norris. Da ist er ja wieder. Ah, er hat sich gerächt. Don't fuck with Chuck Norris. Just don't do it. Was? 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 Mikro? Ich bin aber ja gerade übelst scheiße, ha? Konzentrier dich doch auch ein bisschen. Nein. Nein, ich nicht. Jetzt habe ich keine Lust mehr. What the fuck? Oh, ich hasse es. Autsch. Schwul. Er ist gerade in der Trotzphase. Es ist alles gut. Ah, eben, nein, sorry. Nein. Bam, friss Molotow. Ja, was? Das sind ja Gegner. Dummes Jay. Na, Alter, und dort vorne kommen gerade irgendwie wieder 20 Gegner auf einmal. Fuck you, wieso bist du nicht in meinem Molotow stehen geblieben? Arschloch, ich habe den nur für dich gemacht. Boom. Friss Play. Biri, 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 bam, bam. No, I don't want to die! No! Gewonnen. Das ist traurig. Ich sage, ich vermisse ihn gerade nicht. Nicht, gell? Nein. Oh, Chief de Lü. Oh, in die Fresse. Oh, ja nein, jetzt bin ich voll geblochert worden. Der hat mich ausgewiesen. Locher. Wer ist das? Ah, du kennst den nicht. Hast du den noch nicht kennengelernt? What the fuck? Interessiert mich das? Aha. Sollte mich das interessieren? Den brauche ich nicht, oder? Nö. Obwohl er jede Woche von sich lässt reden da. Alter, bin ich scheiße, Mann! Jetzt habe ich wirklich jedes Mal daneben geschossen. Hast du nicht gewusst? Was? Blocher-TV? Ja. Sau geil. Wo kann man das schauen? Der andere. Ich muss schauen, Ist ob Bach in der Schweiz. oder was? Kannst du den Blocher reinziehen im Fall? Alter, Sieg heil. Ich meine, wie geil. Geil. Ah, okay. Und Haben Sie gut zu tun gehabt? Ja, genau. Nicht den Dämon töten! What? Ja, ich kann da so eine Dämonenmaske da. Das ist jetzt wieder auch nicht gut. Irgendwie. Um mich herum sollte man sich möglichst nicht als Zombie anlegen, das kommt aber nicht gut. Ich bin kein Zombie, ich bin ein Dämon. Ja, von hier kannst du ja nur ein Zombie, da kannst du ja kein Dämon. Hey, gut, ja. Wenn um mich herum geht, Ah, dann aber hallo, wieder Gott, heimweg, geht's, muss man ja. im Teil. Oh, wow. Am Abend ist es so gegangen. Einer ist ins Geheim reingekommen, in meiner Hütte gestanden. Ich bin so verklüpft, weil ich vorher einen Verdammt. Zombie erschlagen habe. Und dann ist er wieder weg. Jo, hä? Ich Der bin hat last nicht einmal kill. richtig mögen kurz schauen, wer rumsteht. Ist schon wieder Oh, gut. nein, bin ich nicht. Sehr schön. Gut. Puh. Was habe ich eigentlich wollen machen? Da blöde Zeug rumsäckeln. Ich tue mal mein Arbeitswerkzeug für morgen zusammen amüsieren. Ich habe keinen Bock, morgen früh das müssen zu machen. Tue sie es! Ein bisschen Händchen, ein bisschen so. Was? Ein bisschen Händchen, weißt Aha. Ich muss du. Nee, morgen ist noch ja den nicht Leo keine mehr in der anrufen. Bude. Morgen Morgen. Ja. Ah, bei der Frau Burkhardt, Sangelau, kann ich noch nicht gehen. Die haben ja immer noch Sperre. Die haben Ah, ja. Kontaktverbot immer noch. Also heisst das, haben Alterssiedlungen alle noch Kontaktverbot im Moment. Ja. Die sind auch nicht doof. Nö, finde ich eigentlich schlimm für die Angehörigen, die ihre Leute Also die wollen besuchen. Enkelinnen dürfen go Ja, Psychli komm, machen. das ist doch ein Witz. Hey. Das Sicher. ist Blödsinn, das ist Kindergarten. Ja, nein, das ist schlimmer als Kindergarten. Ja, genau. Jawohl. Da. Die Schmier rückt auch gerade Ja, auf. Entschuldigung, das ist der Sound von Seebach. Das läuft da durchgehend. Ja, bei uns haben wir auch, je nachdem wie der Wind kommt, hört man es auch. Nicht so direkt, aber ja. Ja gut, es sei denn, sie fahren gleich die Mumertustrasse durch. Ja, aber dann hörst du es auch nicht so direkt. Ja, doch, der gehört relativ gut. Ja, gut. Ich nehme das aber gar nicht mehr gewohnt. Ich höre das auch da auf der Straße. Also. Ja, das denke ich mir. Die letzten 2 Tage habe ich zwei hinter dran gehabt. Ich fand, ja, ist genau klar. Am dümmsten Ort, wo ich auf jeden Fall nicht neben raus kann. Das ist geil. Und an einem anderen Tag verrecken. Was ist Xina? Was ist? Verdammt. Au. Ja, hoppi hopp. Oh, hopp. Köln. Oh. Für Köln? Zum guten Glück habe ich eine Jacke an. Na, come on. Kratzer an der Schulter. Hast du so kalt? Ja, ich habe immer kalt. Dort schon aus. Und ich bin so ein bisschen, die Nase ist ein bisschen zu und ja, da. Der Regen hat mir nicht so gut getan. Aha. Ja, komm. Rüber. Hey, du, hast du noch ein bisschen Ding wollen? Ich habe wieder zu viel gekocht. Ich vergesse nur noch, dass der Erik nicht mehr da ist. Ich muss lauter angewohnt, koche ich zu viel. Ja, kannst du gerne ein bisschen holen. Aber wir haben nicht Umrissen gehabt. Ich bin ein halbes Jahr nicht. Ah. Ja, du isst schon für ein halbes Jahr. Was? Genau. Das wüsste Nur ich. sieht man dir das nicht an. Oh. Ich ist nicht für ein halbes Jahr mehr. So lange nicht. Ja, Also wenn du ich Schweizer halte das mehr bei nimmst, dann ist es Behauptungen. ein halbes Jahr mehr. Ja, gut. Also. Okay. Gib dir recht. Ah, siehst. Ja, ist logisch, sieht man mir nichts an. Ich rüpple auch den ganzen Tag, wie ich gestört mit dem scheiß Stall. Da kannst du gar nicht mehr zunehmen, Mann. Hey, du glaubst nicht, wie viele Brownies, dass ich ein wenig Rind reindrücke? Hä? Ja. Alles Süßkram. Igitt. Igitt. Ich brauche das Süß. Hallo. Lustig. Wird's langweilig. So. Lustig. Rennen, rennen, rennen. Boom. Mimi. Boom. Schmörrebrot. Mein Name. Papi. Hör mal auf. Es tut einfach. Ja, es tut wirklich einfach. Nein! So. Hat doch auch abgedrückt, Mann. Klopf, klopf. Nein. Ja. Ist offen, ja, der Koffer. Achtung! Blöd. Und es wird nicht gelohnt. Bei mir dort. Ja, so. Über das PC. Achtung, dumm. Das ist ein bisschen. Hallo Francis! Wo ist Ja. mein Gum-Gum? Was? Gum-Gum, wo ist mein Gum-Gum? Also. Her damit. Spaghetti tief. Ist noch nicht richtig gewürzt, also kannst du wirklich vollkommen noch. Yeah. Da. Wieder wieder. Ja, dann legt man mal da hin. Aha. Oh shit. Was soll ich geben? Verdammt. Das ist zu weit weg. Das ist zu nah gewesen. Okay. Verdammt. Also. So, der los. Zudecken, rein mal. Ja, dann müsste ich kleinere Portionen machen zum Fuck. Einfrieren. Nein, das macht nicht mal der Erik. Ja, das machst du recht. So, gehen wir weiter bitte. Ja, was? Als ob? Wie kann das sein, Bro? Einfach so. Jay, nicht immer alles hinterfragen. Es gibt Sachen, die muss man nicht wissen. Nein. Ich sag ja. Nein. Ja, aber wenn ich einen perfekt im Visier habe, abdrücke und es kratzt dann nicht mal, dann frage ich mich schon, wie das kann sein. Es ist doch meistens so, dass ich Der Adi hat das auch schon gehabt. Er hat schon einen Headshot verpasst. Der ist gefühlt nicht verreckt. Der andere schießt retour ihm in den Fuß hinein. Er ist verreckt. Ja, so ist es Okay, mir ja schon das habe ich gehabt. jetzt doppelt gehört. Von hier und hier. Nee. Gang jetzt zu, Junge. Okay, bis grad. Okay, bis dann. Ciao, ciao. Nein, ich komme ja nur rauf in das Spiel rein. Aha, ach so. Ah, Ich war okay. mit der Nachbarin unten gewesen. Ah, aha, ach so, ja, und jetzt, Ja, jetzt die, gehst die du mir einfach. einfach noch zu essen hat gegeben, weisst. Und ja, du hast dort einfach Empfang durch die ganze Hütte. Und der andere, ehrlich, ich frage Ein mich bisschen weit habe ich bei ihr unten Empfang, ja. Ja, Das geil. habe ich aber auch. Im Stegenhaus habe ich ihn nicht mehr. In der Wohnung habe ich nachher wieder. Komischerweise, keine Ahnung, warum nicht im Stegenhaus. Wenn du in der Küche bist, dann hast du ab und zu mal Empfang. Ja, aber nicht viel. Ich merke es manchmal, wenn es anfängt zu knistern, dann weiss ich, jetzt bin ich los. Nein, Putz, das ist nicht für dich. Kann Das ich ist ins Papi sein Schlafzimmer Mittag rein, von kein morgen. Problem, aber ja. Also ich bin schon fast beim Spazi untergestanden, habe ich noch Empfang gehabt. Okay. Ja, aber der Erik hat das gleiche Headset, oder? Ja. Er ist ja schon bei mir unten gestanden und hat sich gehört. Ja. Ohne Problem. Also von dem her. Gold, Kohle, Dias, alles in der Nähe. Fast alles auf einem Haufen. Das ist doch schön. Ja, ich sollte vielleicht auch noch ein bisschen farmen oder noch ein bisschen mehr fischen, damit ich wieder auf meine Acres komme. Ja, wäre sicher empfehlenswert. Ja. Ich meiner Schwester das überhaupt hat. Jay, Hä, was? Ich habe nichts gemacht. Was ist los? Ich bin unschuldig. Schon hure komisch. Ich habe vor 20 Minuten im Jay seinen Stream kommentiert. Es kommt einfach keine Melodie. Ah, was? Das hätte er noch gar nicht mitbekommen. Wahnsinn nicht. Was läuft bei dir? Entschuldigung. Ich bin da konzentriert. Also ich weiss ja nicht. Wieso wolltest du noch kommentieren, wenn du mit drin bist? Ja, Eben. Mit Weil drin statt nur wegen dabei. Style und so. Das ist wo, das ist der. Ja. Ganz. Habe ich jetzt von mir aus gemacht. Du hast es vielleicht noch nicht gesehen, oder? Kann ja sein. Hä? Was? Ich hab's falsch verstanden. Ja, eben gesehen. Ja, kann ich denn etwas dafür? Nein. Nee, nein, aber der Nein, Gregor das ist mein Headset, ist schuld. Ganz fest schuld. ist immer anders. Hä? Das dürfen es ja. Immer alle anderen. Immer niemand. Ja. Nein! Du Wichser! Sehr ruhig, sehr produktiv. Jetzt haben wir schon zwei Creeper hier am Ah, Ficke. Ja, genau, so tönt's mit dem Krieg. Nein, die machen. Das Das sind die, die man nicht mehr davon säckeln kann, wenn man sie hört. Das sind die, die im die Hütten einfach mal gerade portionieren. Wo radikal umbauen. Ja, genau. New Style die Kiste. Ja, luftdurchlässig und hä? Ja, immer. Luft Caillou. Lustdurchlässig, genau, klar. Lustig und durchlässig. Ja, so in etwa, so. Ja. Warum nicht? Nur Lieren ist schön. Ja. Oh nein, Hans, böse. Ich stand wieder am Ufer. Leck, bin ich jetzt geil geflogen. Hä, was? Ich die zwei Creeper bei meinen Kürbissen nehmen. Da bin ich von unten zu suchen. Weil sie beide miteinander explodiert, hat es wieder explodiert. Ach, Hallo. Ja, Hey, warum aber nicht? nichts, kein Herz, gar nichts. Nicht mal ein halbes verloren. Creeper, Creeper. Es Noch kriegt. mehr? Ja, Ich ja. lebe noch. Okay. Du klebst noch. Oh. Ich lebe noch. Hauen! Ja. Hauen! Hauen! Lebst du schon oder klebst du noch? Lebst du noch oder klebst du schon? Genau, so geht's. Ja, also, Siehst du? Mutter klebt mehr irgendjemand, als dass sie noch lebt. Hä? Hey, kein bisschen. Ich habe nicht mal einen Kratzer davon getragen. Das ist von Huren gegeben. Musst du mal von unten suchen. Von unten. Ja, musst du nur anschauen. Oh, Das Skelett. explodieren nicht. Di, di, di. Hey, hallo. Ja, Ah, ein kleiner Seilgolf da unten. Schon wieder. So ein Ja. Creeperloch ist immer noch da einer. So, wie lange geht's damit, bis die zu ertrunken werden? Weißt du das? Keine Ahnung. Oh. Mann, ist das eine hässliche Waffe. Tack, tack. Du Sack, hast du es da unten? Ja, wie du siehst. Meine Fans finden jetzt auch, ich stelle ab. Am Arsch. Schon wieder? Ja, es sind 3 Stunden durch seitdem. Okay. Ich sehe einfach so wahnsinnig viel. Oh, Creeper! Ja. Du siehst doch genug in dem Fall. Hallo. Du, hallo, ich bin schon lange weg gewesen. Wäh! Das ist gut, dann muss ich keinen Song abbauen. Du, sag mal, was machst du mit dem? Genau das. Also, Brauchst du ich noch weiss. Sand? Oh, die andere guckt locker hier. Shitman! Oh, Zombie. Komm mal daher. Kein Applaus für mein schönes Singen, okay. Ja, nee, ist gut. Hallo. Welches schöne Singen? Ja, meins dann. Was? Hey, Hä? Was? willst du mich mobben oder so? Nein, nie. Ich hab Es packt. Hey, das ist im Fall Ganz Cybermobbing. extrem. Aha, Wieso? Ich habe ja gar nichts gesagt. Du schwachst die EP. Reines Cybermobbing. Dort hinten. Ja, dann halt. Was hast du gesehen? Oh, die andere wieder. Ah Mann, und ich habe wieder alles bereit, oder? Das ist logisch. Ich habe nicht einmal etwas dabei zum Abbauen, aus gutem Grund, damit ich nicht einfach gehe abbauen jetzt. Nein, Lüge. Ja. Verdammt, tot. Verdammt, schon wieder tot. Und, was hast du gefunden? Ja, komm. Diese. Verdammt, schon wieder tot. Hauptsache, sie können jetzt die Gerechtigkeit haben. Ja, da hat es noch Jetzt. zwei andere. Mal da hin, du Arschgurke. Hey! Au, Schon wieder nicht tot. hauen. Verdammt, schon wieder tot. Ja, verdammt, schon wieder tot. Den ganzen Kreis gelatscht. Oh, der Ding gelatscht. Verdammt, schon wieder tot. Juri. Was ist? Oh, Juri. Fuck off. Fuck you. Hast du das gesehen? Aber nicht. Also mal so. Ja. Hey, du Schnäppel. Komm, du brennst tschüss schon. Ah, fick dich. Jetzt come on. Ich Ja, muss mal einfach schauen, wie gut abladen. dass das tut. Das tut verdammt wohl. Aber die hat irgendjemand sonst gepackt. Nein. Hat das alles einmal Drei Kills habe ich bis jetzt und sterbe die ganze Zeit. Unglaublich. Ja, unsere letzte Kaktus. Was? Ja, ich bin ein bisschen am Kaktus stehen geblieben. Sie Ja, ist du gut. brauchst Schläge es, sind hä? so geil da. Ich bin masochistisch veranlagt, noch nicht Ja, gewusst. eben. Ich wollte sagen, du brauchst es. Was? Hä? Was hast du gesagt, Peter? Du brauchst es. Aha. Was? Ah, da unten ist noch irgendwie. Was ist da? Ah! Wieso habe ich da schon wieder einen Erdblock? Ich weiss doch nicht. Weil du immer Frag mal alle den Huren Mr. Grümpel. Enderman. Ja. Immer alle Huren Grümpel Nein, das ist vom mitschlägst. Creeper. Ja, voilà. Der war im Wasser gsi. Was willst du jetzt dumm sülzen, Mutter? Hä? Hauptsache gliedert, hä? Logo. Logo, Logo. Alles Logo, super, super, alles okay. Mhm. Nicht? Oder halt Nein. nicht. Ja, Ja. machen wir die Schotten dicht. Was? Wir machen die Schotten dicht. Schon. Na ja. Sie macht dicht für die Schotten. Oder so. Die Schotten sind dicht. Ich hab doch gewusst, es kommt nicht so ein blöder Spruch. Ah, bei uns ist gerade der Kurier gekommen. Nehmen Waffe diese. Mampfi. Uäh. Ich bin auch gehört. So, machen wir es langsam fresh. Oh yeah. Pa, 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 pa. Ah ja, das kann ja. Go, go, gotcha! Gotcha! Oh Gott. Gotcha die Arme! Go, go, Pussy Ranger. Ja, Okay. Power Rangers. Gibt's nicht halt Alter, wie viel willst du noch vertragen, du Hurensohn? Mehr als du hast. Scheinbar, ja. Du hast keine Chance, ne? Digga, ey. Ich Also, hab gefragt, das für bin. was ich raus bin. Was? Für was das ich jetzt raus bin? Für ein bisschen blöd und Zeug rumlatschen vielleicht. Nein. Ui, ja, Fickerei. Weg. Ja, jetzt Schiff. Ja, aber schau, wie trüb das gerade ist. Ich will wieder raus. Jetzt kommt es gewittern. Gut, bin ich immer unten. Ja, bei dir untertags so, ja. Ja. Was ist das gewesen? Ja, ich habe sogar gehört. Und was? Grummel die Grummel. Hat's? Ja. Echt? Wo? Camper, Camper. Im Game, nicht draussen. Ja, Nein, eben, also wo? im Game hat's noch nicht. Ich bin jetzt voraus, ich stehe noch da voraus. Hä? Irgendwie habe ich einmal Gedonner gehört. Ja, echt. Bei dir donnert es doch schon schnell. Schon recht. Ja, du. Ja, Sally Melli. Hat ich auch lieb. Eigentlich schon. Oh, das Donnerwetter da, los jetzt! Dann ist es bei Guckst. ihm einfach ein bisschen früher gewesen. Ja. Ja, Wo? wie ist das möglich? Ja, keine Ahnung, es kommt von unten aus Gewitter. Aha. Nein, Willst du Wow. jetzt nicht rausstehen? Du bist ja blöde! Nein, ich komme jetzt ganz sicher nicht Verdammt. raus. Ich habe keinen Bock. Ich habe jetzt erst gerade meine EPs verloren. Hast du nicht das Gefühl, ich will zurück von vorne anfangen? Hallo, sag grad die, die, wenn sie verreckt, nachher nach dem Ableben gerade wieder 7 EPs hat. Genau. Alter. Ja. Ich snack ich mir. Bumm. Ja, was? Ganz spektakulär. Ja. Oh, das habe ich. Oh, nein, nein, nein. Au. Oh, Wow! Scheiße! Das ist bei mir hinten runter. Ja, hast du dort in dieser Nähe Säue? Oh yeah. Meine Waffen sind gut. Oh no. Verdammt. Ja, meine Säue sind gut, ja. Verbrechen Ich sag jetzt ja nicht, ich hab Zombie-Pigment, schießt mir aber gerade an. Machen wir ja nicht. Ja, was soll ich sagen? Ja, ich kann es einfach wieder ins Portal schicken. Ah, fuck. Voilà. Kannst du dich eben anleihen, oder? Keine Ahnung. Das ist ja so. Ja, aber das Zombie-Pigman weiss ich dann nicht. Hä? Ja, da habe ich jetzt wieder gehört. Wow! Oh! Wo ist der oben? Ist der bei dir im Garten drin? Verdammt. Wasser? Wie geht's da? Ich habe eben gerade links rüber geschaut und habe nur noch gesehen. Ja, dort fehlt mir irgendein bisschen. Voilà, hä? Was? Nein, das ist grün. Ah, Fehlt mir nicht dort. Okay. Ja, jetzt grummelt es schon wieder. Scheiße. Ich mach irgendwie Nein. Nein. Verdammt. Scheiße. Sorry. Ist aber noch gnädig mit dem Gitter, ja? Grummel, grummel. Oh ja, der Kinder. Hinten tut's immer wieder. Oh, das. Jawohl. Musst du auch. Keine Ahnung. Hinten in der Wüste. Toll. Keine Muni mehr gehabt, super. Das ist so. Ja. Es wird so dunkel. Optimal. Sind wir eigentlich geflattert die Nachtwächter wieder, oder was? Also ich wäre hier mit dem Gang fertig, ich könnte rauskommen. Wenn ihr wollt, gehen liegen. Hm. Wo? Das ist nice. Okay, ich komme rauf. Ich nehme die Entscheidung ab. Okay. Ich bin gegrummelt. Verdammt! Arschloch. Nice. Ich lieg schon mal. Oh, ich bin das Ja. Ich bin am Geht. Setzen. Ja, hast schon gut gemacht. Nimm dir Ja, Zeit. easy. Dann würde ich sagen, mache ich doch da mal eine Streampause oder so und dann hören wir uns später wieder. Easy, noch gemütlich zur Nacht. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Peace! Genau. Und einen guten. Ja, gut. Dankeschön. Bitte.